Fisch abbisst. Oder ein Walfisch. Oder vielleicht ein Zauberfisch. Oder vielleicht ein Sternenfisch. Oder ein Frosch. Ja. Oder was könnte noch abbeissen? Ein Wasserschildkröte. Oder ein Delfin. Oder einfach eine normale Bachforelle. Oder vielleicht auch, ja, weiß auch nicht. Vorn, ist noch da. Ja. Fischli, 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 Fischli. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Jumpa, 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 di, ruppa, tappa, tappa, di. Oh, hat da einen abbissen. Oh, ich glaub, da beißt einer. Ah nein, ich glaub, doch nicht gewesen, hä? So, Ah, da bist Murmi. Was? Komm rasch. Ja, was? Ja, ich bin jetzt am Fischen. Ich muss dir etwas erzählen. Ja gut, also, ja, ich kann ja die schnell herlegen, so, hä? Komm da hin. Ja, ich komme. Ja, ist auch wichtig, dass ich einen Fisch fange. Ja, so, also, Murmi, ja, was ist denn was? Ich muss dir etwas erzählen. Du musst mitkommen im Fall. Ich habe etwas gesehen. Eine Was? Kunstausstellung. Eine Kunstausstellung? Ja, also, Oh, weißt du was, Geri? Ich möchte lieber noch ein bisschen fischen. Du kannst ja allein gehen, hä? Also, tschüss. Schau, da ist es wunderschön, aber Murmi, die Kunstausstellung, die ist so speziell und an einem so wunderschönen Ort. Ich sag dir, da würdest du nicht bereuen. Komm mit, komm Ja, mit. aber wirklich, ich möchte doch eine Nacht fischen. Fisch zur Nacht. Weißt du was? Ich mache dir einen Vorschlag. Du darfst nachher, wenn du noch Lust hast, wieder hier gehen fischen. Aber habe ich noch zuerst kommst du mit mir die Kunstausstellung anschauen. Echt, ich tue dich nicht reinlegen. Es ist wirklich etwas ganz Lässiges. Dann komm ich halt. Warte, ich helfe dir hier hochklettern. Was, da rauf? Ja, was bin ich denn eigentlich? Ein Murmeltier oder ein Bergsteiger? Ein Murmeltier, aber du kannst klettern. Ja, sehr gut. Also, Komm jetzt. Ja, komm jetzt. Wir sind bald dort. So schnell, wie weit ist es denn Hey, noch? schau mal, wo ich dich gesucht habe, bin ich ausgeschlüpft, ist alles dreckig geworden. Und schau mal die dreckigen Schuhe. Ja, noch. Wir sind bald dort. Eine Kunstausstellung. Ich sag dir, so etwas hast du noch nie Aber gesehen. Geri, da hinten hat es doch kein Museum. Was Museum? Ich habe ja auch nie behauptet, es sei in einem Museum. Ah, nicht? Nein, sicher nicht. Aber wo ist denn die Kunstausstellung? Ja, nach was sieht's da aus, hä? Ja, nach den Bergen. Nach den Bergen. Und was hat's in den Bergen? In den Bergen. Ja, Murmeltierhöhlen. Genau. Und weißt du, wohin gehen wir jetzt? Nicht in eine Murmeltierhöhle, sondern in eine riesengroße Höhle. In eine Grotte. Was? In eine Höhlegrotte? In eine Höhlegrotte. Und in dieser Höhlegrotte Ja, was hat's- jetzt? Jetzt, du und ich. Und was dort drin ist, die Ausstellung? Dort drinnen ist die Ausstellung. Ja, was? Also in der richtigen Höhle? In einer richtigen grossen Höhle. Ja, weißt du was, dann gehen wir aber gleich. Ja, ich hab schon gewusst, dass sie interessiert. Komm, Geri. Ja, da. Ja, was steht da? Schildkröte, Krokodil. Was? Schildkröte und Krokodil und Zauberschloss. Die Höllgrotten durch Zufall entdeckt. Oh, und da Bilder. Oh, und da vorne Murmi. steht ein Mann. Ah, jetzt bist du aber schön gerannt, du. Ja, schau mal, da vorne ist ein Mann. Komm, wir gehen. Ja, ich hab ihn schon gesehen. Schau mal, da ist die Höhle, glaub ich. Ja, mit dem siehst du, da hat das Krokodil so Ja. Steine, die aussehen wie Krokodil und Schildkröten und so weiter. Oh, jetzt bin ich aber gefreut, weil ich meine, das sei die richtige Krokodil. Nein. So, Grüezi. Ja, grüezi. Hallo zusammen, Ich bin der Geri S. Gwunder. Freut mich. ich bin der Marc Freut Ofner. mich, Marc. Und das ist der Murmi. Hoi Murmi. Grüezi, grüezi. Marc, du, ich habe gesehen, dass da in der Höhle eine Kunstausstellung hat. Ich habe das gehört dort unten von den Leuten und das Plakat hat es auch gehabt. Was haben Sie, macht Du, Ihnen weh? Moment schnell, Murmi. Kunstausstellung, das Wort tut mir weh, es ist eine Kunstinszenierung. Aha, eine Inszenierung. Entschuldigung. Entschuldigung. Also, das nächste Mal kostet es ein Bier. Ja, Abgemacht. ist gut. Tipptopp. Aber ich habe ein Bier nicht gern. Könnte ich auch noch einmal rein haben? Du hast eine Kunstausstellung gesagt, oder? In dem Fall ist das eh kein Thema. Aber Marc, das ist doch richtig, das ist in der Höhle innen, oder? Ja. Hast du gehört, Murmi? Ja, da können wir jetzt in die Höhle gehen schon. Ja, wir können Wenn ihr vielleicht wollt, schon, ja, Aber durchaus. du, ich habe gelesen, die heisst Höllgrotte. Gibt es denn die hier hinten schon immer? Die Höllgrotte ist eine ganz junge Höhle, das ist eine Babyhöhle. Was, ein Die Baby? ist, jawohl, das ist ganz die jüngste Höhle von allen Schweizer Höhlen. Die ist erst 5.000 bis 10.000 Jahre alt. Im Vergleich zum Höhlloch, oder, wo etwa 140.000 Jahre auf dem Buckel hat. Oder? 5.000 bis 10.000 Jahre. Das Ja, so. wie gibt es denn so eine Höhle? Die Höhle ist so passiert. Du siehst da rundum, es wachsen so Flechten runter. Es war ein Felsen gewesen. Und weil es da in Menzingen oben so ein Hochmoor hat, wo saures Wasser gibt, hat es können den Kalk rausschwemmen. Das Wasser fließt dann runter, geht über den Felsen runter. Und die Flechten werden durch das versteinert. Du bist also nicht eigentlich im Berg inne, sondern laufst nur am Hang hin und her innerhalb von diesen Hohlraum, der durch die Flechten gebildet worden ist. Das ist ja ganz Ja, verrückt. dürfen wir jetzt in die Höhle rein schauen? Ja, vielleicht schon, aber ich will noch etwas wissen. Ja, aber ich möchte jetzt in die Höhle rein. Also gut, ich darf noch etwas fragen, dann gehen wir vielleicht hier. Ist gut? Ja, was vielleicht sicher. Ich möchte gerne wissen, wann hat man die Höhle entdeckt? Oh, tu mich nicht behaften. Ich bin da nicht der Grottenwart. Ich bin der Techniker da von der ganzen Geschichte. Entdeckt wurde ist, soviel ich weiß, vor etwa 110 Jahren. Und zwar ist das mal ein Steinbruch gewesen da. Bei den Tunneleinfassungen, den alten Tunnel, die Einfassungen sind immer so Tuffsteine gewesen. Und das war ein Tuffstein-Steinbruch gewesen. Und als sie mal ein bisschen weiter gebuddelt haben, ist einer eben ins Loch runtergefallen und dann ist die Grotte entdeckt worden. Also gut, dann gehen wir schauen. Also gehen wir jetzt in die Höhle rein. Aber es ist nicht sehr dunkel dort drinnen. Sieht man Ja, einander? das ist doch gleich. Ich habe keine Angst, wenn es dunkel ist. Aber ich vielleicht. Ich bin kein Murmeltier, das eine Höhle hat daheim. Ich habe eine super aufgeräumte Wohnung. Gib dir da Lampe, schalte sie dir das ein. Oi, super lässig. Jawohl. Yes. Aber es hat natürlich Licht für die ganzen Kunstsachen drin, die sind aus Ja, aber Glas. Ah, ich habe super. keine Taschenlampe. Vielleicht kommt Moment. auch die Funzeln über. Ich gebe dir eine goldige. Ist das gut? Ja, sehr gut. Also ich klemmt irgendwo, da haben wir sie. Schau, ich schalte sie sogar ein. Oder? Also gut. Da kann nichts schief gehen. Ab in die Höhle. Also, ich zeige euch mal durch. Ja, komm, lass ihn voraus mal. Nicht Murmi, das ist der Dom da drinnen. Oh, wow, so schön. Das ist ja wie in einem Märchen. Ja. Da wohnt da eine Grottenfee oder so etwas. Ja, da würde ich glaube gerade einziehen, gell? Da wohnen ganz viele Feen drin. Feen. So Niederirdische wohnen da. Und dem Raum sagt man Dom. Das ist der Dom, ja, weil er ganz hoch ist. Dort oben ist er übrigens entdeckt worden. Ah, durch das Loch. durch. Das gibt er dort. Dort ist der erste Arbeiter quasi da in die Grotte reingefallen. Reingehen? Ja. Ah ja. Aber es war Wasser gewesen da, weißt du? Überall dort bei den Rändern. Bis dort war der Wasserspiegel gewesen. Es hat also nichts gemacht. Und dort, wo wir jetzt hier gekommen sind, den Eingang haben sie erst später aufgetan. Ja, das ist extra gemacht worden, dass man schön einen Durchgang hat. Aha. Und die Ausstellung ist also sehr schön. Nein, also die Installation. Ja, jetzt kannst du nämlich dicht den Wald etwas. Oh ja. Aber jetzt können wir vielleicht mal noch ein bisschen die Installation anschauen. Sicher. Ich könnte ganz glatt angüchsen, solange ihr wollt. Ja, und du kommst mit. Nein, habe ich Angst, weißt du? Nein, Angst hat er sicher keine. Aber Komm doch mit. Nein, du musst deinen Entdeckergeist selber! Wir dürfen selber gehen. Taschenlampe geht Wir haben wieder ja auf. Kann Schauen, dir nichts was alles passieren. hat. Weißt du, kannst du den Fuß nicht vertrampen, kannst nie davon runterfallen. Im Frühling macht der Mär in der Grottenwarte immer einen Frühlingsputz. Spätestens dort kommst du führen. Also gut, dann gehe ich jetzt mal ein bisschen güchseln. Und wohin gehst du? Hast du etwas zu etwas denn? Ja, ich habe eine Schulklasse draussen. Oh. Ja, vielleicht finde ich da noch einen Schatz noch jetzt. Oh, Die wollen über Ja. kommen. Also gut, dann machen wir es so. In einer halben Stunde wieder da. Ist gut? Dann gehen wir ein bisschen auf Entdeckungsreise. Okay, Okay. Marc, bis später. Viel Spass, gell? Was ist denn das? Oh, da ist ja wie ein Schatz. Hoi. Hi. Und da unten? Oh. Schau mal das, Gary, das sieht ja aus wie, ja, Das wie eine ist Schildkröte. genau das, Murmi, da hast du recht. Da habe ich vorher gelesen dort auf einer Tafel. Das ist die Schildkröte. Weißt du, was ist da? Ja, Ein ein Stalag. Ja, ein Steinmocken. Ein Kalkmocken. Dem sagt man Stalagnit. Was wie? Stalagnit, das ist ein Stropfstein. Da hat es drauf getropft. Ein Stropfstein? Nein, ein Tropfstein. Stein. Aha. Da hat es drauf getropft und der Kalk hat sich so immer aufgehäuft zu einem Tropfstein. Und weißt du, was dort hinten? Siehst du es auch dort? Was ist denn das? Dort und Jana leuchten. Oh, was ist denn das? Nach was sieht es aus? Ja, Lang. nach einem Monster. Ja, genau, das ist ein Krokodil. Ah, das ist Krokodil. Ja. Ja, aber das ist kein richtiges Krokodil. Nein, weißt du, was ist es? Ja, was? Ein Baumstamm, der vor ganz vieler langer Zeit hier in die Höhle geschwemmt worden ist und dann versteinert ist. Ah ja. Ja. Ja, schau mal, was hat's denn da, Geri? Was meinst Sieht du, die Linie lustig da? aus. Ja. Also, schau, ich tu dir da erklären. Da, wo wir stehen, Murmi, da war vorher ein Höhlensee gsi. Und da siehst du da genau an dieser Kante hier. Unten dran hat es so runde Figuren und Formen gegeben und oben dran, wo es getropft ist, so lange. Und diesen langen hier, denen sagt man Stalaktiten. Dort ist es oben runtergetropft. Wie Stala was? Stalaktiten. Stalaktiten, aha. Und an der Höhle siehst du immer, wie hoch das der See war. An der Linie, die es Schau gegeben hat am mal Rand. oben, du, wie das aussieht. Super, hä? Ja, Und die das ist verschiedenen wunderschön. Farben. Und schau, da habe ich noch etwas. Siehst du dort, wo die Taschenlampe hebt, funzelt? Ja, Was ist das? ja, was ist das? Das sind Wurzeln von Pflanzen, die von oben her drin wachsen. Ja, so. Ja. Ja, Ist toll, hä? so schön. Wow. Hoi, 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 ist das schön. Hei. Ganz toll, du. Schau mal. Mit einem See in der Mitte. Ja. Oh, Höhlensee. Hei. hui, hui, hui. Würdest sicher am liebsten da bleiben, gell, Murmi? Ja, meinst du, hat doch da innen einmal jemand gewohnt? Ich glaube nicht, dass man kann wohnen da drin. Das ist viel zu feucht Aber und immer vielleicht kalt. hat da drin ein Drache gewohnt. Meinst du? Oder so Zauberer wie die Figuren da. Ja, oder eine Höhlenhex. Schau, da hinten steht, wie es geheißen hat. Dem sagt man Zauberschloss. Dann ist vielleicht wirklich ein Zauberer da gewesen, Ja, ja. dann wohnt vielleicht auch noch eine Zauberprinzessin da. Ja. Ja, Oh, schau mal. Prinzessin, wo bist du? Vielleicht ist sie da bei dem grünen Kristall. Schau mal da. Aha. Oder sie hat sich versteckt, wenn wir gekommen sind. Murmi, siehst du das da? Hoi, was ist denn das? Da sind Stalaktiten und Stalagmiten zusammengewachsen und da hat es eine Säule gegeben. Aha. Die sind zum Teil sogar hohl, wenn man dran klopft. Wow. Hoi, ist Ganz das schön, du. Und die Figuren da sind das auch sehr schön. Ja, die passen ganz toll da rein, Das gell? ist, glaube ich, ein Bub oder echt ein Mann mit einem Bart. Und dort eine Frau. Mit Ohrenring. Ah, und dort. Vielleicht Weiss der ich Sohn. Der Sohn von denen. Ja, wenn ich da würde wohnen, würde ich jeden Morgen da meine Füße baden. Käsefüße. Aber keine Füße. Ja, da wärst du sicher wach, weil das Wasser ist sicher nicht warm. Und das ist ganz kalkhaltig. Darum gibt es auch hier so viel Kalkstein. Ja, das Ding dort, das sieht aus wie ein Geist. Oh, Geist. Bei Geist kommt mir doch Verschrecken in den Sinn. Genau, ich verstecke mich und verschrecke den Gell. Gut, ein gutes Versteck suchen. Ah, das ist jetzt allweil der Bär, was gesagt haben, der die Bärenhöhle tut bewachen. Ein vermoderter Baumstrunk, der innen hohl ist und aussen verkalkt. Ganz super. Aber wo ist echt jetzt der Murmi? Die Bärenhöhle, die der Bär tut bewachen. Aha, da hinten in dem Loch, oh, das ist ein sehr gutes Versteck. So, jetzt nur mal warten, bis der Gell kommt. Bärenhöhle. Das Bären... Ah! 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 Murmi, bist du verrückt? Oh, so fest hab ich auch nicht wollen verschrecken. Jetzt habe ich fast einen Herzstillstand. Ja, was jetzt? Ei, ei, ei. Schau mal, das ist Bärenhöhle. Ja, ich habe es gerade Gelesen dort, bevor du mich so. Jetzt habe ich ganz weiche Knie. Du. Und ich glaube, es geht langsam wieder raus. Der Boden wird so ein bisschen hellgrau. Wieso hat jetzt das Gitter hergemacht, Gerrit? Ja, ich kann dir das schon erklären. Siehst du da den Stab hier in der Mitte? Aha, der. Ja, was ist denn das? Das ist nicht ein Stalagnit und ein Stalaktit, sondern das ist eine Wurzel von einem richtigen, lebendigen Baum. Was? Eine Wurzel? Ja. Durchgewachsen, durch den Berg. Ja, ein Berg. Da oben dran, die Decke, die ist 2 Meter dick. Und oben dran stehen die Bäume. Und durch eine Spalte durch ist da eine Wurzel gewachsen. Und die tut da aus dem See raus Wasser ziehen. Und da hat es noch ganz feine Hörli dran. Schau mal ganz genau, siehst du die feinen Hörli? Diesen Hörli, denen sagt man Haarwurzeln und die tun aus der Luft Feuchtigkeit entziehen. Siehst du? Und weißt du, was sind das hier hinten? Versteinerte Wurzeln. Aha. Auch vom Berg anholen. Sehr interessant. Und damit die Leute es nicht gehen abbrechen, haben sie hier ein Gitter dran gemacht. Du weißt was, aber jetzt möchte ich langsam wieder mal das Tageslicht Ja, ich habe auch sehen. langsam Kühe. Komm, da hinten geht es gleich raus. Ui, ui, ui. Oh, das blendet ja meine Ja, Augen. du, das ist ganz hell. Ui. Oh, Oh, Achtung, gell. oh ja, jetzt habe ich da fast drüber. Ui, das blendet. Das war aber toll, gewesen, hä? Ja. Besser als Fischen. Ja, jetzt gehen wir also am Markt gut Danke sagen. Genau. Oh, jetzt geht's langsam wieder. Ach, das ist ja der Marc. Ja. Bist du aber, da? Ja, ich weiss. Es ist halt jetzt mehr als eine halbe Stunde geworden, fast 2 Stunden. Ja, wirklich. Ich habe die ganze Zeit wirklich echt gewartet. Ich habe gar nicht gewusst, was macht. Es tut Ei, uns ei, ei. leid. Ja, aber danke vielmals. Es war eben so interessant, gewesen, gell, Murmi, in dieser Höhle. Und schau, da ist die Taschenlampe. Und Oh da ja, ist meine. oh, von deiner muss ich auch noch haben, gell? Wir haben ein bisschen kühl. Ja. Sollen wir uns gehen Ich wärmen? habe noch einen Kaffee gemacht Oh. und ich könnt euch das Feuer dort wärmen. Danke vielmals. Also, danke. Ciao. Murmi, viel Spaß noch! Wer wohnt hoch im Berggebiet zwischen den Gletschern innen und hat eine schöne Höhle dort tief im Boden drinnen? Wer schlaft dort der Winter durch und die Höhle